Oda, hör doch mal auf, Digga, ey. Yo, warte mal, warte mal, warte mal, bevor du mir das Auskabel da hinten reizt. Ich weiß, du hast grad von nichts ne Ahnung, ne? Aber dieser Motherfucker neben dir will mir sagen, Digga, ich schmatze zu laut. Was ist eigentlich dein Problem? Yo, Motherfucker, meine Karre, mein Radio. Hast du ein Problem? Dann steig aus und schieb deinen Arschlaufen nach Hause. Hä? Junge, Mann, was denkst du denn, wo du hier lebst, hä? Mach mal deine verdammten stinkigen Füße hier runter, Mann. Junge, mach mal deine stinkigen Füße hier, Digga. Was willst du, Mann, hä? Junge, steig aus meinem Wagen, verdammte Scheiße, Junge. Noch zu einer Aktion, oder ich fahr dich rüber mit 120 km an, Mann. Langsam reizt mich. Und du hinten bei den billigen Plätzen, du tönt mich schon den ganzen Tag ab, Mann. Was ist los, Mann? Schieb deine popeligen Finger hier weg. Digga, weißt du, was leuchtet? Hä? Weißt du, was leuchtet? Das. Okay, genug witzig gewesen. Jetzt wird's ernst. Es wird heiß. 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 Hey, yo. Hey, yo. Hey, yo, Jack. Guck, ich kick hier diesen Freestyle. Du weißt, hol mir alle deine Leute. Guck, wie ich gerade zerreiß. Deine Leute wollen drohen am Telefon. Du kannst alle von ihnen holen. Glaub mir, ich hab noch genug Patronen. Das war gerade so. Das war gerade so. Das war gerade so.